Mann Pluto! Hörgott, halt aufs Mund! Er ist eine Hurebombe! Mann, jetzt hab ich nicht geklickt. Mann, Gott. Scheisse. Was tut euch denn auf Pluto? Ich weiß es nicht. Ja, was tust du? Kommst du in der nächste Stelle an? Fahr nicht in mich, bist du ein Dummling oder so? Fahr nicht in... Oh, ich bin so ein Kind. Go what I do to desire. I get us good friends every time, yeah, when you're not around me. Maske, take the fucking Maske off. Oh, Alter, so, oder? Je Sumter, je verdammte Sumter. Oh, ich schnapp den Mann ja auch. Fuck off, du kleine Missgist, Buhl. Alter, du bist ja kleine Missgist, Alter. Alter, Mist bist du? Alter, was tut euch das, Alter? Ich hab jetzt noch mal ne Puck vor das Schiessen, suche ich seine Adresse aus, ne? Bring ihn um einfach. Dann hab ich jetzt von mir ein Hocketer, der den Kopf abschlau. Schiess mal, ich bin ein Blöder. Hab ich doch ein Schiess, Alter? Oh, jetzt schiessen wir langsam mal. Ja, Alter, was tut euch da in die Glocke? Oh, ich stehe nervös ausgezügt. Ja! Nee! F*** ich bin krank! Ah, scheisse! Nee! Hallo, Kinder, blöde! Ja, kein Nitro, das ist so ein Dreckspiel! Warum erinn ich Nitro? Ich kann nicht fotzen. Alter, die Hohen sind nur am Camper. Du bist ein Kack-Scheiss-Hot-Panit. Wieso kannst du das Spiel einfach nicht? Das will jeder normale Mensch spielen mit einer normalen Waffe. Nee! Ich bin auch nur, wie muss ein Schot-Gann gehen. Uuuuh! Der Hekt, dass es keine Wahnsinn ist, wisch? Kann der andere und verkackt der andere, kann der andere und verkackt machen. Nö! Der hat noch nicht gesehen, wie mein Mann von seinem Dick ist. Dick ist wie Barack Obama. Für wo, Alter? Für die Dumme. F*** ich bin so peinlich. Du bist ein echt peinlicher Hund ever. Das tut mir ganz viele Riffel mit Peinlichkeiten. Der Hund spielt schwere Schot-Gann. Auf der Erde, wer? Der Hohen spielt schwere Schot-Gann. Der Hohen spielt den Hund hekt. F***, muss das peinlich sein? Ich teppel Schäme hoch zwei Hände. Wie kannst du mich keine? Das kannst du nicht vorstellen, das kannst du nicht vorstellen. Alter, die kommt auch noch auf dem Boden. F*** sind mir peinlich. Das kannst du einfach nicht vorstellen, dass es peinlich sein spielt. Ich schalte, wenn ich kein Aim-Hannes will, dann verpiss ihn bitte. Ich kann ihm jetzt gebunden, oder so als nervig sein.